Sehnsucht von Anna Behrens Litzmann Meine Sehnsucht gleicht dem Meere, Kommt und geht im Kreis der Stunden, Immer wieder hat die Welle ihren Weg zu mir gefunden, Sah ich auch, wenn ich gerungen, Um im Sturme dann zu siegen, Nur als bleichen fernen Streifen Sie am Horizonte liegen. Immer wieder, leise, leise, Kam heran die dunkle Welle, Und jetzt zähle ich schon die Kreise Und berechne ihre Schnelle. Und ich fühle, wenn die Schwingen Meiner Seele stolz sich breiten, Schon das dumpfe Vorwärtsdringen Neuer, schwerer, dunkler Zeiten.